Die Lyrikerin Mascha Kaleko, geboren 1907, gestorben 1975, fand in den 20er Jahren in Berlin Anschluss an die intellektuellen Kreise des romanischen Cafés in Berlin-Charlottenburg. In Künstlercafés trafen sich viele Schriftsteller, Maler, Schauspieler, Regisseure, Journalisten und Kritiker. Der Journalist Pem, dessen bürgerlicher Name Paul Markus war, schrieb 1926 für eine Zeitschrift über die Gäste im romanischen Café mit einer Prise Humor. Die nimmermüde Drehtüre an der Kaiser-Wilhelm-Gedächtniskirche steht nie still und wirft immer wieder Gäste von der lärmenden Straße in das stille, musiklose Café. Hier hocken sie an den kleinen, runden Marmortischen, lesen unzählige Zeitungen und diskutieren von Lao Tse übers moderne Theater bis zur neuesten Verkehrsverordnung, treten den weichlichen Literaten klatschbreit und kommen sich trotz Sorgen doch als etwas Besonderes vor. Die vielen Namenlosen, aus denen hin und wieder ein guter Kopf eine Zukunft verspricht, sitzen hier, aber auch die Stars sind der Stätte ihres vorberühmtlichen Lebens treu geblieben. Und alles kennt sich, wenn auch manchmal nur vom Wegsehen. Aus dem Buch Wir haben keine andere Zeit als diese, Gedichte über das Leben von Mascha Kaleko. Kein Kinderlied. Wohin ich immer reise, ich fahre nach Nirgendland. Die Koffer voll von Sehnsucht, die Hände voll von Tand. So einsam wie der Wüstenwind, so heimatlos wie Sand. Wohin ich immer reise, ich komme nach Nirgendland. Die Wälder sind verschwunden, die Häuser sind verbrannt. Hab keine mehr gefunden, hat keiner mich erkannt. Und als der fremde Vogel schrie, bin ich davongerannt. Wohin ich immer reise, ich komme nach Nirgendland. Mich trieb von Berlin nach Amerika ein Abschnitt der jüngsten Geschichte. Nun sitze ich im fernen New York, USA, und schreibe dort deutsche Gedichte. Frühlingslied für Zugereiste. Liebes fremdes Land, Heimat, du wie vielte, Park so grün wie dort, wo als Kind ich spielte. Erster Duft im Strauch, schüchterne Plantanen, müsst ihr immer mich an daheim gemahnen? Alles um mich her blüht im Sonnenlicht, doch der Frühling hier ist mein Frühling nicht. Sagtest du daheim? Räuber sind gekommen, haben Licht und Luft und daheim genommen. Amsel, Fink und Star sitzen eingefangen. Hör noch, wie daheim Küchenmädel sangen, wenn der weiße Flieder wieder blüht. Ach, er blühet leider nur im Lied. Lieber fremder Baum, weiß nicht deinen Namen, weil wir von weit her aus dem Gestern kamen. Wenn bei uns daheim dunkle Weiden weinen, junge Birke lacht, weiß ich, was sie meinen. Fremder Vogel, du, sang es süß, verzeih, ist so trüb mein Herz, wartet auf den Mai. Träumt der Tor vom Mai, alle Glocken klingen, Schwalben ziehen im Blau, Keckermauern singen, seht, die Bäume blühen, wo sie Wurzeln schlugen. Mütter, wo sie einst ihre Kinder trugen, wiegen sie zur Nacht. Väter kehren heim und der Frühlingswind rauscht den alten Reim. Die Zeit steht still. Die Zeit steht still, wir sind es, die vergehen. Und doch, wenn wir im Zug vorüberwehen, scheint Haus und Feld und Herden, die da grasen, wie ein Phantom an uns vorbeizurasen. Da winkt uns wer und schwindet wie im Traum, mit Haus und Feld, Laternen, Pfahl und Baum. So weht wohl auch die Landschaft unseres Lebens an uns vorbei zu einem anderen Stern und ist im Nahekommen uns schon fern. Sie anzuhalten, suchen wir vergebens und wissen wohl, dies alles ist nur Trug. Die Landschaft bleibt, indessen unser Zug zurücklegt die ihm zugemessenen Meilen. Die Zeit steht still, wir sind es, die enteilen.